Pinguine. Auch die Pinguine ratschen, tratschen, klatschen, patschen, watscheln, latschen, tuscheln, kuscheln, tauchen, fauchen, herdenweise, krüppchenweise mit Gefattern, pladdern, schnattern, laut und leise, schnabel, babel, babel, schnack, seriöses, skandalöses, Hiebestiche, oben Jömi Sette mit Wrack, unten lange, enge, hinderliche Röcke, Edelleute, Bürger, Pack, alte Wäber, Professoren, Riesenvolk in Schnee und Eis geboren. Sie begrüßen herdenweise ersten Menschen, der sich leise ihnen naht, weil sie sehr neugierig sind. Und der erstgesehene Mensch ist neu, und Erfahrungslosigkeit starrt wie ein kleinstes Kind und gierig, staunend aus, jedoch nicht scheu, Riesenvolk in Schnee und Eis geboren, lebend in verschwiegener Bucht, in noch menschenfernem Lande. Und das Riesenvolk, die ganze Bande ergreift die Flucht. Und das Riesenvolk, die ganze Bande ergreift die Flucht.